Excel. Punkt statt Komma. So klappt's. Öffnen Sie in Excel oben links Datei und wählen Sie dann links Optionen an. In der Kategorie Erweitert entfernen Sie den Haken bei Trennzeichen vom Betriebssystem übernehmen. Geben Sie dann bei Dezimaltrennzeichen und Tausender-Trennzeichen das gewünschte Zeichen, also einen Punkt, ein und klicken Sie auf OK.